Hallo Freunde, ich bin's wieder, Max Klein hier mit einem neuen Video. Heute will ich euch zeigen, wie wir Stockbrot im Wald selber machen können. Ein paar Zutaten haben wir zu Hause eingepackt. Die Zutatenliste packe ich euch nachher unten in die Videobeschreibung. Und ja, jetzt geht's los. Wir fangen erstmal an, machen die Feuerstelle wieder sauber, weil es ist mittlerweile ein bisschen Laub gefallen. Und das räumen wir jetzt erstmal alles auf und dann zeige ich euch, wie wir Stockbrot machen. Die Feuerstelle ist sauber gemacht, jetzt wollen wir Feuer machen. Dafür brauchen wir Zunder und Feuerholz. Beides machen wir jetzt. Ich werde jetzt noch ganz kleines Anzündholz machen, dafür habe ich mir eins von den Stücken hier genommen. Und wird hier so ganz kleine Stücke rausschlagen. Okay, das war ein bisschen sehr klein. Damit wir gleich das Feuer gut zünden können. Und wir unser leckeres Stockbrot genießen können. Das alles ist jetzt unser großes Feuerholz. Das sollte lang ausreichen. Fangen wir an, damit den Teig vorzubereiten. Für das Rezept brauchen wir lauwarmes Wasser. Dafür haben wir jetzt Wasser geholt, hinten an unserer Wasserquelle und mit dem Filter sauber gemacht. Jetzt machen wir das Feuer an, um das Wasser zu erwärmen. Das Wasser ist jetzt warm und ja, hier haben wir die Teigmischung. Die besteht aus ein paar einfachen Zutaten, Mehl, ein bisschen Stärke, Zucker und Hefe, manches auch drin. Die genaue Zutatenliste findet ihr in der Videobeschreibung. Das habe ich zu Hause schon gemixt, nur dass wir es da relativ einfach haben. Dann habe ich hier ein bisschen Olivenöl und hier das lauwarme Wasser und das mischen wir jetzt Stück für Stück zusammen. Und dafür braucht man ein ganz besonderes Rührgerät, findet man auch nur im Wald. Der Teig ist durchgeknetet, den legen wir jetzt ein bisschen in die Nähe vom Feuer, dass der warm bleibt. Und in der Zwischenzeit gehen wir mal ein paar Äste suchen, um eine schöne Befestigung für das Stockbrot zu machen. Ich habe 2 Äste besorgt, die habe ich jetzt angespitzt. Die werden wir jetzt links und rechts neben dem Feuer in die Erde rammen und dann können wir hier oben drauf quasi so die Befestigung für das Stockbrot machen, damit wir ermüdungsfreies Stockbrot backen können. Das sollte halten. Sieht doch gut aus. So kann man das auch machen. Den Ast werde ich jetzt noch von der Rinde befreien, damit wir einen schönen Spieß haben, wo wir die Brote nachher drauf backen können. Es hat ein Weilchen gedauert, aber das Prachtexemplar ist fertig. Mein Stopperdreieck ist fertig und jetzt kann man immer so schön auf eine der Seiten den Stock drehen, sodass sich der Stock nicht von alleine durch die Gegend rumdreht. Die 20 Minuten sind um, der Teig ist gut gegangen, der riecht auf jeden Fall schon mega. Wir packen uns mal jetzt kleine Brötchen und oder ein kleines Brötchen, Brot und wickeln das um den Stockbrotstock. Bisschen heiß.
So, und wenn ihr jetzt auch Käse oder so habt, könnt ihr den direkt da reinstopfen. Und so heiß wie das Brot ist, schmilzt es noch direkt. So, wir packen direkt das nächste drauf. Weil, ja, das hat jetzt doch gute 15 Minuten gedauert, bis das fertig war. So, das Stockbrot ist super lecker, knusprig. Kann ich jedem nur empfehlen. Super einfach gemacht. Brauchst halt ein Feuer dafür, das ist der Nachteil. Aber wenn man eh ein Lagerfeuer hat, warum nicht? Vielen Dank fürs Zuschauen. Jetzt wisst ihr, wie ihr Stockbrot im Wald selber machen könnt. Die Zutatenliste haue ich euch nochmal unten in die Videobeschreibung. Schreibt mal in die Kommentare, was euch gefallen hat, was ihr vielleicht beim nächsten Mal sehen wollt. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao.